Hallo Freunde meines Kanals, in diesem Video soll es gehen um den Schiedel Kingfire Kamin, welcher sich wunderbar integrieren lässt in Häuser. Dieser Kamin ist im Prinzip besteht aus zwei Teilen, einmal das Unterteil, was selber bis zum Obergeschoss geht, und auf dem Obergeschoss wird ein zweiter Teil aufgesetzt mit dem eigentlichen Schornstein. Wir haben diesen Kamin verklinkert, er ist bei uns im Wohnraum integriert, und ich möchte gerne etwas darauf eingehen. Wie man sieht, haben wir den Klinker auch ringsrum. Ich möchte nebenan die Spielsachen entschuldigen, die gehören unserer Kleinen. Es ist hier im Wohnzimmer eher ihr aktueller Hauptaufenthaltsraum. Sie spielt hier sehr viel. Ja, und so wie halt Kinder sind, muss halt immer alles vor Ort und sofort greifbar sein. Der Kamin ist seit 2014 in Betrieb. Er hilft uns in der Übergangszeit zu heizen, das Haus und das Wohnzimmer warm zu halten. Das macht er auch sehr zuverlässig. Er hält auch die Energie sehr, sehr lange. So sieht der Kamin mit seinem Brennraum von innen aus. Wir nutzen zum Saugen einen Akku-Aschesauger der Firma Güde. Ich werde euch den verlinken. Hier oben steuert man die Zuluft vom Kamin. Zum Anzünden geht man hier immer auf Stufe 2. Und über diese Funktion kann man ebenfalls noch den Luftstrom steuern. So. Man hat eine große Tür mit einer Arretierung dran. Diese Tür ist auch sehr stabil. Der Kamin selber oder die Scheibe wird heiß, da muss man aufpassen. Der Kamin selber ringsrum, der Schornstein, wird warm. Also man sollte darauf achten beim Verklinkern, dass man auch einen entsprechenden Fliesenkleber nimmt, der dafür geeignet ist. Das haben wir getan. Was mir selber aufgefallen ist, die Scheibe bekomme ich nicht wirklich sauber. Teilweise brennt sie dann frei durch große Hitze. Aber ihr könnt mir ja mal in die Kommentare schreiben, wie ihr die Scheibe sauber bekommt mit einfachen Hausmitteln. Vielleicht gibt es ja etwas Einfaches wie Rasierschaum, Rasiergel. Ich bin ganz gespannt. Ich schwenke jetzt mal nach draußen, zeige euch, wie der Kamin von außen aussieht, und im Nachgang werden wir den Kamin gemeinsam in Betrieb nehmen. So, hier sieht man den Schiedel Kingfire Kamin von außen, wie er nach außen hin aus dem Dach herausragt. Es ist ein Komplettsystem vom Erdgeschoss bis nach draußen, also über das Obergeschoss bis nach draußen. Er ist Anthrazit verklinkert. Direkt nebenan haben wir die Dachluke und die Austrittsstufen für den Schornsteinfeger. Selbstverständlich wird der Kamin durch den Schornsteinfeger auch zweimal im Jahr gereinigt. Der ganze Kamin ist abgenommen. Und so verrichtet er seine Dienste. Das ist die Rückansicht vom Haus. Gleich schwenke ich noch zur Vorderansicht. Hier haben wir die Vorderansicht vom Haus, schön eingebettet in PV-Module, in der heutigen Zeit sehr wichtig. Dazu könnt ihr auch gerne die anderen Videos bei mir beachten, die ich noch im Kanal habe. Zur PV-Anlage rentiert sich eine PV-Anlage nach 10 Jahren mit den Ergebnissen nach bisher 8 Jahren Betrieb, von April 2014 bis April 2022. Auch hier passt sich der Kamin sehr gut ins Gesamtbild ein. Und ab geht's wieder nach innen. So, ich werde jetzt mit euch gemeinsam den Kamin in Betrieb nehmen. Wichtig ist hier die Abluftregelung auf 2 zu schalten. Dann öffne ich die Tür, verraste die Tür, ziehe hier auch diese Zuluft nach außen, dass im Prinzip der Luftaustausch optimal stattfinden kann. Dann nehme ich meine kleinen Kaminfeuerbällchen, die kann ich sehr empfehlen. Ich verlinke sie euch auch in der Produktbeschreibung. Und fange an mit entsprechendem Anzündholz.
den Kamin in Betrieb zu nehmen. Es dauert sicherlich eine Weile, bis er auf Temperatur kommt. Idealerweise mit einem Stabfeuerzeug zünde ich die kleinen Feuerbällchen an. Wir haben bisher mit dem Feuerbällchen die besten Erfahrungen gesammelt, auch beim Befeuern des Kamins. So wie es ist der sogenannte Vorführeffekt. Das eine Bällchen hier möchte nicht so, wie ich es gerne möchte. Aber jetzt geht es los. Die Feuerbällchen kommen sehr schnell auf Temperatur, sodass man nachher auch relativ zügig weiteres Anfeuerholz hinzufügen kann. Ich liebe einfach dieses Knistern und Knastern von Holz im Kamin. Dazu der Geruch. Einfach herrlich. Wenn man sich vorstellt, wir haben jetzt fast Ende April. Draußen sind jetzt ungefähr 10 Grad. Bis gestern waren es fast sommerliche Temperaturen. Und jetzt heute nehme ich den Kamin in Betrieb, weil ich ungern die Heizung, welche bei uns zwar eine Wärmepumpe ist in Verbindung mit einer PV-Anlage, wieder starten möchte. Gerade bei den jetzigen Energiepreisen im Jahr 2022 durch diverse Einflüsse in die Höhe getrieben, bin ich froh, dass wir uns im Jahr 2014 für einen Schiedekamin in einem Haas-Fertighaus entschieden haben. So, jetzt seid ihr live mit dabei, wie lange es dauert, bis der Kamin seine Temperatur hat. Ich lasse die Tür offen, damit ordentlich Luft reinkommt in das Ganze und die Temperatur entsprechend hochgehen kann, das Feuer sich ausbreiten kann. Ich unterstütze das Ganze nochmal mit etwas Feuerholz, Anfeuerholz, um es genau zu sagen. Und es knistert und knastert wieder schön. Ich hoffe, ihr könnt dieses Knistern und Knastern durch das Moman Funkmikrofon auch wahrnehmen und hören. Ich gönne es euch auf jeden Fall. Gerade wenn ihr das Video guckt, wenn es draußen etwas kälter ist, da wird es einem dann doch auf einmal mollig warm. Es verhält sich so ähnlich wie bei der Ladestation am Elektroauto. Es klickt und es klackt und dann fließt der Strom. Und hier ist es so, es knistert und knastert und es wird entsprechend warm. Jetzt, während wir dem Feuer noch etwas zusehen, kann ich auch noch etwas zu dem Aschesauger der Firma Güde sagen. Es ist wie gesagt ein Aschesauger, kompakt, relativ kompakt, der Firma Güde. Dabei handelt es sich um das Modell AS 18-201-05 mit einem 18 Volt, 2 Ampere-Stunden Lithium-Ionen-Akku. Er hat ordentlich Leistung, um den Kamin auszusaugen. Der Akku hält auch geschätzt 5 mal
den Kamin aussaugen, ist jetzt mal so eine Schätzung. Also wir sind sehr zufrieden damit. Ich hatte vorher einen kabelgebundenen Aschesauger. Da hat mich doch dann das Kabel etwas genervt. Vergesst nicht immer einen Feuerlöscher in der Nähe zu haben. Diesen haben wir auch in der Nähe. Und normalerweise habe ich sogar eine feuerfeste Unterlage dann liegen vor dem Kamin. Ich muss zugeben, die habe ich jetzt leider vergessen hinzulegen, aber die gehört standardmäßig dazu. Es knistert und knastert. Unser Holz transportieren wir und lagern wir im Haus in einer schönen Filztasche. Die ist sehr angenehm, ist sehr weich, lässt sich, wenn sie leer ist, auch wieder zusammenklappen. Ich verlinke sie euch auch in der Produktbeschreibung. Und wie man sieht, das Feuerchen läuft und brennt. Ich werde mal die Tür schließen. Um auch mal zu zeigen, wie das Ganze wirkt mit geschlossener Tür, was man noch für Geräusche wahrnimmt. Ich muss gestehen, mir wird jetzt schon ganz warm. Entweder es liegt an dem Video, Drehen oder am Kamin. Es kann natürlich beides sein. Wenn der Kamin dann auf Temperatur ist, das Holz so weit brennt, was ich drin habe, dann lege ich entsprechend Brennholz rein. Das schalte ich euch gleich wieder dazu. Ich lasse das Holz jetzt mal noch brennen und werde euch dann mitteilen, wie lange ich das Holz so habe brennen lassen. So, da bin ich wieder. Es sind jetzt knapp 10 Minuten vergangen seit dem Anzünden des Kamins. Ich werde jetzt ein entsprechendes Stück Holz nehmen, Brennholz. Werde es in den Kamin geben. Und werde jetzt dem Brennraum den Rest machen lassen. Ich nehme noch ein kleines zweites Stück Holz. Das hier sieht ganz gut aus, um das mit einzubringen. So. Und wie man sieht, es knistert und knastert. Wir lassen den Kamin so in der Regel am Abend 2 Stunden brennen. Gemütlich. Wir drehen dann nachher diesen Regler auf 1 runter, damit im Prinzip nicht die ganze Energie verpufft, sondern auch tatsächlich im Haus drinne bleibt. Wie gesagt, eine sehr große Hilfe sind die Feuerbällchen. Ich kann die euch nur empfehlen. Ich kaufe sie in einer Großpackung, fülle ich sie danach um in eine entsprechende Lock-und-Lock-Dose mit Deckel. Da drin sind sie geschützt vor Feuchtigkeit. Ich verlinke euch mal eine entsprechende Dose unten noch in der Videobeschreibung, welche ich dazu nutze. Wir sind sehr zufrieden. Wir haben auch diese Lock-und-Lock-Dosen für Speisen. Auch wenn wir unterwegs sind mit unserer kleinen Tochter, selbst in den Kindergarten. Wir sind sehr zufrieden mit den Lock-and-Lock-Dosen. Die kann man für sehr vieles verwenden und vor allen Dingen sind auch bezahlbar. Es muss nicht immer die teure Tupperware sein. Dies ist meine Meinung. Schreibt mir doch gerne in die Kommentare, was ihr von einem Schiedel-Kamin haltet. Habt ihr auch einen? Was habt ihr für ein System? Wie reinigt ihr vor allem die Scheibe? Das ist für mich interessant. Weil da würde ich gerne von euch lernen. Und wie man sieht, fängt an
auch das Brennholz, jetzt die Flammen aufzunehmen und entsprechend zu brennen. Jetzt schließe ich wieder die Tür, welche gedämpft zufährt. Und nun kann man das ganze Bild noch etwas genießen. Idealerweise sitzt man jetzt abends mit der Familie gemütlich auf dem Sofa davor, schaut sich eventuell einen schönen Film an. Draußen ist es bibberkalt und drinnen kommt eine wohlige Wärme auf. So, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Ich würde mich freuen, wenn ihr als Belohnung ein Abo da lasst, den Daumen nach oben drückt und meinen Kanal weiter fleißig besucht und auch weiterempfehlt. Ich wünsche euch einen schönen Morgen, einen schönen Mittag, einen schönen Tag oder einen schönen Abend oder gute Nacht, je nachdem, wann ihr das Video seht. Bis dann, euer Mario.